Juhe, der geklaute Witz, wir sind wieder da. Der geklaute Witz, wir sind wieder da. Ja. Weil du heute nicht Geburtstag hast, darfst du wählen, ob du der Reporter willst sein oder der Reporter. Ja, das ist, dann würde ich der Reporter sein. Hast du dich schnell entschieden? Super. Ja. Gut, du bist bereit? Ja. Also, du machst eine Umfrage und ich komme zu laufen, du tust mich fragen. Ja. Du tust mich Gut, umfragen, okay. Gut. Eins, zwei, Moment. eins. So, parat. Parat. Ist gut? Ja. Action. Action. Ja, grüezi, darf ich Sie fragen von einer Skala von 1 bis 10. Wie ist Ihr Durchsetzungsvermögen in Ihrer Beziehung? Schatz, darf ich mitmachen?